Was ist denn wie der Damm der? Ich hab nicht vor, dass ich da auch nicht aufgehört habe. Ich zweit nicht. Ich hab mich gar nicht gelandet. Wo? Wo? Damm? Schon weit weg, ne? Aber guck mal. Jeder war. Hier ist jemand gedroppt. Peter, hier waren zwei. Ich bin komplett Solo. Ich bin auch nicht mal echt gut gelandet. Ich bin gleich mal die andere. Ich muss erstmal joggen. Da kennst du dich auch aus, oder? Das ist schon. Aber das gefällt mir so. Du hättest nur ein Haus gesehen. Oh, Gold ist ein Scheiß, Digga. Ich bin ne Cypher, ne Car, alter. Ey, mein ne UAV. Ich hau die UAV direkt raus, Digga. Sie sind close bei mir. Bei mir auch, Digga. Die sind alle bei mir. Bei mir sind auch alle. Das war's auch mit EMD, glaub ich, komplett. Weil die EMD einfach so ein schlechtes Allenszeit hat. Die Team-Mater haben in den Gulag gewonnen. Sie leben in der Erde. Sie bringen den Pointer. Wow, Bro. Ich sehe sie nicht mal, Digga. Das sind die besten Spieler der Welt, alter. Ich bin nicht ganz lieb. Okay. Die K's auch noch stark. Was ist das für ne Waffe, Digga? Ist ja n Witz. Oh, die K's auch noch stark. Hilfs, oder? Digga, ich bin der beste Sniper der Welt Was ist los, Charlie? Die müssen durchziehen Digga, hab ich hier gekleppt, Shad, oder was? Die mich gejagt haben und ich gebe so Turn-On-Sniper-Headshots, Alter Ob die noch Bock haben? Digga, wie schlecht ist das? Dass die hier ja kein Dings haben, Alter So, ab der Kiste, keine Mütze, komm Der ist, äh, ist hier Was? Hast du ja nicht alle geholt? Zwei hab ich getötet und das eine Team hat dann eins komplett ausgeschaltet Also ein ganzes Team lebt da noch Hm, die sind auch ein bisschen wieder alle hier rebounded, hab ich das Gefühl Wollen wir doch mit dem Helion fliegen und auf dem Dach landen, die natzen? Ja, komm Digga, hast du noch Shields? Fünf Stück, ja Rauscht? Äh, nein, aber für dich mein ich Hast du aber Harmonie? Äh, keine Ahnung, warte mal Du warte Geht's jetzt einmal Komm Wie viel brauchst du? Ja, ich hab, ich hab nichts Hier, Nummer 30, hier Ich hab dir was anderes gedroppt auszusehen Da ist einer gestorben Können ja auch Freifutter sein, wir müssen echt auffassen Warte, warte Wir sind unter uns irgendwo Safe Warte, warte Ich hab jemanden angesnipet Das war alder Panoramablick Warte Warte, warte, warte Guck mal, ich hab noch die Rechte Wie viele? Einen hab ich nur gesehen Nein, noch einer Noch einer, ich hab den Noch einer? Wichtig, wichtig den anderen wird nicht gefährlicher Pushten, Wadda Knocked Komm Heli, Heli Ja ok mach so, mach so, ja ich geh so Ich falle auch rein, Klaus, Wadda Ein, break ich Weißt wo die sind, Stiel C1 knocked Hab gefinished einen Sauber, noch einer, noch einer Ich hab nur gefinished, war Ja ich weiß Ich hab auch den anderen gefinished, es sind noch einer, es sind zwei ausgenommen gewesen Die können hier halt wieder landen, pass auf Na lass nach oben gucken, lass mal oben gucken Die wollen mich über zu sein Team, ey digga, ist noch einer von denen am Leben Das müssen wir, das müssen wir echt nicht mehr erinnern, Alter Und hier war ja grad ein Lootrop, ne? Ja Die können hier wieder landen, pass auf Gleich nach Gulasch Na ich guck mal grad nach oben Die fliehen lassen Das ist ein Smoke, glaub ich, ne? Flash out Ah, ist ne Flash, ne? Das ist ne Smoke, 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 ne? Oh mein Gott Hab ihn nockt Oh mein Gott, digga Baby, wen willst du snipen, brother? Big play digga, big play Aber das Ding ist ein anderes von rechts nach links gelaufen, er will ihn beleben Er snipet wieder Hab ihn outnockt Juhuuu Nein, digga, eins out Nein, das war's nicht Hab ihn outnockt Juhuuu Digga, hast du grad... nein Hast du alle drei geholt? Ich weiß nicht Mock, digga? Da muckt mich noch jemand an Sie bin ich der beste Spieler der Welt Oh, jo Guck mal hier, zack, der ja da GG, richtig, richtig Weg, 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 weg Waren die nur nockt? Sehr gut Einer hab ich geholt, der andere war, der andere war noch Wichtig, digga Sehr gut Die haben sich gegenseitig geholfen GG, digga Digga, ich hab dreimal gesnipet, Stil Dreimal Alle getroffen Alle genockt Ja Die KSOP, digga Ich sag dir, digga Wenn du's auch Dings haben, wenn du die eine Sniper, du musst die auch leveln Du musst die leveln, digga Dann machen wir viel schneller, wenn's Digga, jetzt mach ich mir ne Sniper-Klasse, ich spiel nur noch K, digga Ja, safe Ich sag dir, wir müssen nur Sniper leveln Das macht gar keine Sünde, digga Digga, auf Kopf immer ein Treffer und die bewegen sich nicht, die Bots Und vor allem, wenn man einen Thermal hat, digga Aber ich schieß noch immer die ganze Zeit auf uns Ich glaub von da irgendwo ist die Ja, einen hast glaub ich dort gelandet, Richtung W Hast du Full Shields? Hatten die noch welche? Ja, Full, 5, 5, 5 Okay, hier sind noch welche Ja, ich hab auch Full jetzt Aber du hast markiert, war da jemand? Ja, ungefähr da Ich weiß nicht, ob da noch jemand ist, aber Der Rot zeigt Heißt das, dass es ein Gegner war oder hast du so markiert, dass es Rot gezeigt? Hier sind noch ein paar Schilder, ne? Ich bin voll Body Armor hier M4 ist auch hier rot am Start M4 ist auch hier rot am Start Davon erstmal ein Klipperino, alter Holy Wow, digga, was hab ich für eine M4, Junge Geil, ne? Das ist einfach so Ghost, digga, guck mal hier Wo? Hast du ihn gesehen? Guck mal hier, ne? Guck mal hier, warte Hier leg mal auf Wo hast du so ne Ghost Anhänger? Achso, scheiß drauf Komm, dabei Warte mal Hä, ne, wo ist die jetzt hin? Loll Komm, geh weiter Ja, scheiß auf Ja, ich seh'n, ich seh'n Renn, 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 renn Ich frem in die falsche Richtung, bro Ich bin tot Ich hab Top hier Ich hab Top hier Ich hab hier Top hier neben mir Ich weiß nicht, ob das Ja, bei mir ist, ich bin eh off-range Alles gut Ja, soviel zum Top hier, digga Scannen sagst du? Ja, alles gern, digga Kann man direkt wieder den verlieren Ich bin hinter nem Brocken Nein? Na gut Kannst du selben? Was? Nein, gerade nicht Du musst eigentlich selben, weil die Zone kommt auf Gerade nicht Ruhig Blut Die wachen nicht auf die Auge Schade, digga Auf ihn Wichtig, wichtig Wache, komm Nein, nein, Reapers Noch Partikul, Partikul Alles gut, digga Bro, chill Die machen ganz Zeit Auge, wie du siehst Okay, sorry Dann, eh Verzeih mir Hab ihn not Killed Halt's Maul, digga Halt's Maul Wie viel schießt der hier, Stihl? Halt's Maul, digga Kannst du aber sagen, auf den der schießt? Ich versteh das nicht Ich hab selber noch nicht mal geschaut Nee, ich muss mal raffen, dass kein Bullet-Drop ist auf die Distanz Hast du, hast du den Ding? Ich hab noch Schild, ne? Brauchst du? Ja, brauch ich's ne Die sind da halt alle knocked, bro Die sind alle tot da oben Wir können noch mal locken gehen Oh, warte, brauchst du noch Okay, ja Komm, wir gehen mal hin Guck mal, wie fast hier liegt, bro Oh mein Gott Hier links beim Stein, alles Ich geh rein, ich geh rein, ja Oh mein Gott Geld, ka-ching Babling, Gasmaske ne volle Hier ist eine Bison, ne goldene Bison Bison Oha, warte, lass mich an die nehmen Bison Gern damit, digga Leg ich auch ne MP5 Hier sind noch volle Shields hier Die Drohne, die Drohne hab ich Loy Ja, sehr geil Digga, die waren ja diese andere Equip, digga Vielleicht wollte ich auch erst mal ein Airstrike Wer hast du jetzt kaufen, digga? Dann haben wir doch... Ja, ne, nur wenn wir drei Stück zeitgleich aktivieren Wir sind nur zu zweit Gas ist in die Richtung Neue Safe-Zone, loktiert Geh rein, wir sind nicht verloren Geh rein Bewegung Ja, ja Hit! Snipe halt! Habe ihn ausgenockt! Oh mein Gott, digga Warte Wir müssen es hier, wir müssen Ich hab's auch sagen, ja, das ist besser, wenn es so weitergeht, warte Der eine geht da so ausgenockt, näht sich durch die Gegend Das wird erst zwei Wacken-Machrichten für nach der Aktion Pass auf, hier könnte noch einer close sein Ja, die werden auch jetzt gleich alle kommen von der Seite Warte Lass mal auch diese, äh, äh, Liegenpolitik aktivieren Ich weiß aber nicht wo, Stil, digga Ich weiß nicht, ob ich die auf die hier aktivieren soll Digga, du musst jetzt, du, das Ding ist, danach kannst du nicht mehr nach dieser Stil Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß Ruhig Blut Lass einfach irgendwo rein, digga Auf gut Ich werde jetzt alle movem Ja, die sind alle noch im Haus, das ist das Problem Ja, die movem jetzt eh gleich Okay, ich war raus Da ist noch ein Schub, digga Ich hab noch neiner Ich hab noch neiner Sollen wir noch try, lass mal ne Richtung Schub Nein, nein, ja, kritisch, digga Ich try, ich try Der hat kein Hits Digga, warte mal Keine Hits Oh, ah, niemanden hittet Oh, ich hab hier Ich hab mich kassiert, ich hab mich kassiert Oh, die waren in Auge Sind die auf den Dächern, oder was? Ja, auf den Dächern Da Da fällt man auch, geil Alle drei auf den Dächern Einer knocked Wichtig Einer knocked Okay Beide noch, zwei knocked Einer, einer, nur einer Der ist da in der Hütze Ich hab da rein Okay, zehn remain You're nearly done Wir sind gut in der Zone Steel, die campen uns hier ab Wir sind fucked irgendwie Ja, ich weiß Lass' zurück, lass' zurück, lass' zurück Nein, die sind da auch alle Steel, wir können doch nicht hin Film, Film, Oscar Ich zieh ihn grad Hit, hit, hit Er merkt die, dieser Bruder Wir haben Gas inbound Let's take something relocated Wir pushen, wir pushen hier Der geht wieder rein, der geht wieder rein Hit, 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 hit Bruder Ich geh rein, Ziel Hier rein Ob Oscar mäßig Hier liegen überall Claymos Ja Ich lehren, dass er drauf Dann hat ihn geworfen, auf Verdacht Ich hab ihn, du Oh Gott, Digga Stil, hier sind noch irgendwo welche In der Zone, mittiger, mittiger Ich werfe seinem Text Ja, ich bin von einer Seite über abgeschossen Ich mach nix, dreieck, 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 dreieck Mach, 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 mach Richtig Die sind hier irgendwo Stil Warte, warte Warte Ich werd mies angeschossen, ich bin knockt Ich mach gut, selbst du drive Mach, mach, mach Einer close bei mir irgendwo Oh, hab er ihn, hab er ihn, hab er ihn Was geht, Digga Was geht, Digga Holy Bro, was war das denn? Bruder Junge Digga, der 2B3 Clash, motherfucker Oh, rein, Digga Das war's komplett, Digga Was sind Twitch Rivals 20 wins, 100.500 Kills Das reicht für eine Bewerbung, Digga Chill mal, jetzt kommt Damn, dog Ich hoffe, Digga Das war aber ein Blickplayer am Ende, was du noch gemacht hast Ich hab grad die Drohne Ich hab mir da extra noch reingegangen Die Drohne, die Krediten, das alles Die Drohne bring ich's mir in der Zone Ab der letzten Zone, das ist automatisch Drohne Ab der letzten Zone, das ist automatisch Drohne Ab der letzten Zone Ja, ja, dann hat dann jeder Ab der letzten Zone Insane Oh Ja, ja Wuh Boja, das Arma